Mit dem Radar, wo ist der Radar? Die Besatzung kampfunfähig machen. Das heißt, alle ausschalten? Die Kontrolle übernehmen. Pass auf, wir müssen immer noch das Schiff kapern. Freunde, wir jagen. Wo schaut der hin? Pass auf, wen hat's schon mal. Kumpel, sprich dein Gebet. Hi. Oh Mann. Und was macht deine Hand dann an der Pistole? Ja, aufhören. Was wollen Sie wissen? Verrat mir, wer hier das Sagen hat. Ich war ein ehemaliger sowjetischer Admiral. Guter Anführer. Ein wenig labil. Wo? Vermutlich auf der Brücke. Auf der Brücke. Pass auf. Ein Problem weniger. Und fleißig speichern, gell? Nein, das hat er nicht gesehen. Alter. У нас спокойно. Я что-то там видел. Wo sieht er den? Der sieht den ausgeknockt, oder wie? Что это было? Oh, Scheiße. Aber wo schießt denn her? Wo liegt er denn? Fehlgeschlagen? Der bist schuld, oder wie? Pass auf, wo waren wir? Der eine war K.o., gell? Und der kriegt das mit? Also die Herrschaften, da gehen ein bisschen empfindlich, gell? Für meinen Geschmack. Freund der Nacht, gestolpert. Weil die Kette da rumliegen muss. Also gemütlich ist das nicht. Aber der Depp da hinten. Wer war denn das? Du, sag mal, mein sibirischer Freund. Der marschiert hinten rum. Nein! Das hat er nicht gesehen. Der nimmt aber genau, ha? Sehen tust ihn auch nicht. Net der da hinten, oder wie? Oh Gott. Pass auf, wie kimmst denn weg? Я что-то там видел. Un des hat der mitgekriegt, des kann ma net verstehn. Scheiße. So, ich sag mal, ich muss die Leichen besser verstecken. Die sehn ja förmlich aus. Moment, oh Gott. Jetzt is er mir runnergefallen. Ja, meine Leiche. Freund der Nacht. Hab ich doch. Da sieht mich bestimmt keiner. Und der da, den schmeiß ich gleich hinterher. Ich mein, der lebt zwar noch, aber gleich nimmer. Komm. Weg damit. Entsorgt. Halt das. Taxenbrucher. Wo treibt er jetzt? Okay, Mann, oben. Die Feinde sind ja fast empfindlicher bei Dead to Spice. Pass auf. Der gute Mann, der wickelt. Jawohl. Hat er selber entsorgt. So, dann hätten wir grad noch zwei Mann, oder? Erst einmal. Wobei mein Nachteil ist, da ist nicht besonders finster. Pass auf, dieser Bengel, wo ist denn der? Scheiße, dumm, schön. Wo treibt er jetzt? Du, geh weiter, geh. So, er dort oben hat nix gesehen. Zu seinem Glück. Also ich sag mal, den kann ich liegen lassen, oder? Wenn do jemand sick, dann woaß i sennig. Jetzt stellt sich mir grod die Frage, wie i do rafkimm. Wenn i do rafsteig, is des gut? Könnt gut sei. Aber er schaut genau dumm. Zefix, seh gar nix mehr. Der Wärmebild auf die Entfernung. Dann siehst nimmer, oder? Sam, raff do. Wobei, i fall bestimmt nauf. Ich glaub, ich nemm lieber die Treppen. Scheiße, noch einer. Warte, du musst dafür sorgen, dass die Mannschaft keinen Notruf absetzen kann. Der Kontrollturm. Gute Idee. Die Sendeantennen befinden sich darauf. Glaubst du, du kannst die Dinger zerstören? Lambert kontaktieren. Komm ich jetzt. Ein neues Ziel. Für die NSA. Aha. Eine Antenne, wo sollen die sei? Scheiße. Do drumm is aa einer. Den taugt er gar net schön. Der hat den wegtasert. Was sagt er dazu? Wo is er? Da vorn? Nein. Seh ich nimmer. Aber er sieht mich. Erstaunlicherweise. Nein, der is weg. Потеря бойца. Kumpel, des hat er net gsehn. Kumpel, net verzählen. Pass auf, er stolpert gleich. Ja, gut. Stolpert und zugnat. So, da gibt's wieder Munition, gell? Die muss ich zusammenklauben. Sam, wohin? Det ist en guder Plan. Magst du net bezweifeln. Der, wer mich sieht, dann dreht er durch. Er hängt e bissel, ich geh lieber da ummi. Wobei. Kann mich er dann sehen? Wenn's da stürmt und schneit, kann er mich aa net sehen, oder? Hätt ich gesagt. Emil hat sich gemeldet. Wir müssen die Besatzung ausschalten. Du hast Fentanylgas im Gepäck. Wenn das Zeug in die Öffnung des Schornsteins gelangt, wird es sich im ganzen Turm ausbreiten. Such nach Einlässen, mit denen du Zugang zum Lüftungssystem bekommst. Von dort aus kannst du das Fentanylgas einsetzen. Die Brückencrew ausschalten. André! Hier! Ist das ganze Eis schon von der Antenne runter? Fast fertig, Leutnant! Okay, dann sag Bescheid. Jetzt freust du dich. Dann gib mir. Nein, spring. Du, sag mal, Sam, wie schnell bist denn du? Probier's mal. Also so mal, da sind wir richtig dran. Aber der Hamperer da. Wie schaut's denn aus? Hat er meinen Arsch gesehen? Nee, oder? Wie heißt die? Immer diese Russen, gell, die schauen auf den Arsch. Diese Säcke. Pass auf, kommt der Sam. Ich versohl dir den Hintern. Jawohl. Meldergegner eliminiert. Gleich mal speichern. Pass auf, der da drunten.